zusammen, Rupi hier. Schön, dass ihr wieder reinschaut. Wie ich ja schon öfters gesagt habe, ab und zu, wenn ich was habe, kommt immer mal wieder was zu DreamWorks Dragons. In diesem Fall habe ich hier noch ein Set von Spin Masters und zwar zu Ruffnut und Barf & Belch, zu Legends Evolved. Sprich, wir haben hier aufsteckbare geheime Weltflügel mit dabei. Ich habe bereits das Set mit Toughnus und Kotz und Wirk ausgepackt. Das Video findet ihr auf meinem Kanal. Und ob es hier außer der Wikinger einen Unterschied zu Kotz und Wirk gibt zum anderen Set, das werden wir uns heute in diesem Video anschauen. Ich habe selbstverständlich auch Toughnus und Kotz und Wirk da. Wir werden die miteinander vergleichen. Wir werden den Drachen und Raffnus auch noch mal kurz ganz genau anschauen. Naja, kurz, ne? Ihr wisst ja, ich mache lieber ausführlichere Videos als so oberflächlich drüber gehen. Von dem her habt ihr hier auf jeden Fall alle Infos, die es zu diesem Set gibt. Ja, das Ganze kommt in der üblichen Verpackung. Die Verpackung hier hat eine Breite von 29 cm, eine Höhe von 21 und eine Tiefe von gut 10 cm. Und wir haben hier auch noch eine Karte mit drin. Auf der Rückseite findet ihr auch wieder Angaben zu Kotz und Wirk. Was das Modell von Kotz und Wirk angeht, natürlich exakt genau das gleiche wie im Set mit Toughnus. Aber was man auf den ersten Blick schon sehen kann, sie haben hier einen Goldglitzer entweder drüber gestrichen oder mit in das Material reingegossen, denn man findet diese goldenen Partikel sowohl auf den Flügeln als auch auf dem Drachen. Ob Raffnus diese goldenen kleinen Glitterteilchen auch mit im Material hat, sehe ich jetzt hier nicht auf den ersten Blick, aber wir werden uns das jetzt hier in diesem Unboxing anschauen. Ja, wie immer, ganz schnell auspacken. Wir müssen leider Gottes wieder alles kurz und klein schneiden, denn die Flügel, die haben sie in Blister mit reingepackt. Das heißt, ihr könnt es leider Gottes nicht irgendwie so rausmachen. Ihr müsst den Blister einschneiden oder wegreißen, damit ihr an die aufsteckbaren Flügel drankommt. Das ist natürlich nicht ganz so prickelnd. Kotz und Wirk haben sie hier gerade mit so einer hellgrünen Schnur befestigt, genauso wie Raffnus. Das kann man also loszwicken, aber die Flügel, die müsst ihr halt rausschneiden oder den ganzen Hintergrund von der Verpackung abtrennen, wenn ihr die Flügel anstecken wollt, und das machen wir auf jeden Fall in diesem Video. Also hier kurzer Blick auf die Verpackung und dann geht's hier los. Ich wünsche euch ganz viel Spaß mit diesem Video. Ja, und wie ich eben schon sagte, auf den ersten Blick sieht Kotz und Wirk genauso aus wie der Kotz und Wirk im anderen Set, aber wir haben hier tatsächlich Unterschiede mit drin. Ja, hier ohne Zahn, guckt hier wieder mit aus der Verpackung. Ruffnut, Raffnus, Kotz und Wirk, das Ganze von Spin Master, ab 4 Jahren empfohlen, Legend Evolved. Und hier haben wir stehen Legend Evolved Accessoires, das sind diese aufsteckbaren Flügel. Und wenn man hier ein bisschen näher drauf guckt, seht ihr das? Seht ihr, wie das hier ein bisschen glitzert? Ja, hier seht ihr schon die goldenen Partikel, ebenso am Kopf hier von Kotz und Wirk, an den Köpfen, da kann man das ein bisschen sehen. Seitlich nochmal der Name und ein paar Drachen. Auf dieser Seite genauso. Auf der Rückseite sehen wir Kotz und Wirk mit Raffnus. Schöne Abbildung, wie sie normalerweise aussehen. Hier die verschiedenen Drachenklassen und hier die Werte. Ne? Und dazu finden wir natürlich auch wieder ein Kärtchen mit in der Verpackung drin. Hier unten seht ihr ein kleines Loch und da seht ihr, da guckt was Gelbes raus. Das hier ist die Servicekarte von Spin Master. Also nicht vergessen, wenn ihr den Drachen und alles hier rausgeholt habt, auch noch unter den Boden hier zu schauen, damit ihr an euer Sammelkärtchen kommt. Ne? Also hier so eine hellgrüne Schnur, könnt ihr ganz einfach durchschneiden. Clips. Dann kriegen wir Kotz und Wirk auch schon aus der Verpackung raus. Das gleiche hier bei Raffnus. Vorsichtig, wenn ihr das wegzwickt, damit ihr nicht ins Material schneidet, damit es keine Kratzer und Abschürfungen gibt. Ne? Vorsichtig machen. Und die Flügel, die müssen wir leider Gottes rausschneiden. Uns bleibt da nichts anderes übrig. So, Raffnus sieht saumäßig gut aus. Super. Und die Flügel hole ich auch noch gleich raus. Hier haben wir die beiden Flügel zum Aufstecken. Und jetzt natürlich nicht vergessen, hier unten noch reinschauen. Einfach das Ganze ein bisschen anheben und den Inhalt rausholen. So, dann kann das hier weg.
Und wie einmal erwähnt, die Servicekarte von Spin Master, wenn irgendwas mit euren Figuren ist, ihr könnt den anrufen oder eine E-Mail schreiben, finde ich super. Dann haben wir hier eine kleine Anleitung in Farbe gedruckt, und zwar wie wir hier die ganzen Teile an Kotz und Wirk dran klipsen können. Wir haben hier einmal ein Rückenteil, das ist bei unserem Drachen schon aufmontiert. Das ist das Ding hier, ne? Könnt ihr einfach draufstecken und runternehmen, kein Problem. Hier seht ihr, wie ihr das draufklipsen könnt, und dann auch noch die ansteckbaren Flügelteile, geht ganz einfach. Das Problem beim alten Kotz und Wirk war, dass diese aufsteckbaren Teile hier so schwer sind, dass wenn ich die Flügel ein bisschen zur Seite mache, dass das Gewicht so schwer ist, dass die mit der Zeit runterklappen. Also es geht ganz einfach, ne, wenn das ein bisschen seitlich steht. Ich lasse die, ja, ne, seht ihr, so schnell klappt es runter. Also Spin Master, das ist Pfusch, was ihr hier gemacht habt. Tut mir leid. Die Flügel sind zu schwer für diese Gelenke. Die werden euch nach einer gewissen Zeit X, mal schneller, mal weniger schnell, auf jeden Fall auf den Boden klappen. Ne, ich brauche nur ein bisschen hinkommen, kaum dran gekommen, dann klackt es auch schon wieder runter. Also das ist nicht ganz so optimal, und sie gehen auch sehr leicht wieder runter. Ja, also das ganz einfach dazu, und ich bezweifle, dass das bei der heutigen Figur besser sein wird. Ne? Also ihr müsst ihn quasi so aufstellen, damit die Flügel droben bleiben. Sobald ihr das runterklappt, kippt es einfach runter. Also das ist schon ein Trauerspiel. Ne? Ja, Spin Master Qualität. Ja, naja. So, und neben diesem bunten Ding hier haben wir auch noch die Sammelkarte. Ne? Ihr wisst, ich habe mich von allen Sammelkarten bisher verabschiedet. Ja, und das werde ich auch hier wieder machen. Ich kann damit überhaupt gar nichts anfangen. A, das Design ist unterirdisch schlecht. Mega billig gemacht, auch nicht gleichmäßig beschnitten. Zudem ist krumm und verbogen, und auf der Rückseite habt ihr einfach einen ganz normalen Karton. Meistens auch schon verknickt. Also das ist so unterirdisch. Das ist eigentlich echt hier, zack, eine Ohrfeige für jeden Dragon-Sammler. Ich finde es eine Frechheit. Und die Werte hier werden nicht erklärt. Man kann es nur interpretieren, und ob die einen Wert haben, ob die stimmen, vergisst es ganz einfach. Also das Kärtchen, vergesst es. Ja, dann lasst uns hier mal Raffnuss anschauen. Kann sie stehen? Muss die Beine ein bisschen zurechtbiegen. Ich habe es jetzt einfach nur so aus der Verpackung genommen. Hat es natürlich auch mit der Zeit ein bisschen verbogen. Die Füße noch ein bisschen zurechtdrehen. Ihr wisst ja, ne, wenn ihr warmes oder heißes Wasser nehmt, dann könnt ihr die Figuren entsprechend wieder zurechtbiegen. Nö, sie mag nicht stehen. Nein, das mag sie nicht. Das mag sie nicht. Aber ich möchte trotzdem kurz nachmessen, wie groß sie ist. Wir haben hier eine Höhe von 8,5 cm. Hier haben wir Taphnuss, den haben wir schon ausgepackt, entsprechend mit seinem Kotz und Wirk. Kann er stehen? Ja, der kann noch stehen, schaut es euch an. Jetzt bleibt sie auch stehen. Ja, super, ne? Holt mal den Bruder ins Bild, bleibt sie stehen. Sehr gut. Also, ihr seht schon, Taphnuss ist ein bisschen größer als Raffnuss. Ganz klein wenig. Sie wurden auch komplett unterschiedlich gestaltet, so wie man es dann auch im Film gesehen hat. Finde ich super. Also mit ihren Drachenschuppenrüstungen sehen die schon gnadenlos gut aus. Ne? Schaut euch das an. Da haben wir auch ihre Zöpfe wunderbar zu sehen hier. Schöne Skulptur. So, ihn haben wir uns schon angeschaut. Das Video verlinke ich unter diesem Video. Falls ihr es nicht gesehen habt, schaut es euch gerne an. Dann habt ihr nämlich den optimalen Vergleich zwischen beiden Sets. So, dann hier zu Raffnuss. Ihr typischer Helm, den Kopf kann man eigentlich drehen, aber hier schlecht möglich wegen den Zöpfen. Die ganze Figur ist aus Gummi, aber ihr kriegt es hier nur schlecht über die Schultern. Ja, nee, da muss man so drücken, dass man den Kopf hier fast abdrückt. Wisst ihr, was ich meine? Guckt mal, wie schräg die jetzt hier zur Seite guckt. Also ich würde es euch nicht raten, das 360 Grad zu drehen. Nicht, dass ihr den Kopf hier irgendwie rausdreht, das wäre ja auch schade. Aber der Helm ist klasse gelungen, sieht ein bisschen aus wie ein Insekt, ne? Die Hörnchen, die Fühler hier, die nach oben stehen, dann die Augen. Hier innen haben sie schwarz bemalt, drumherum eher in braun, dann auch dieses Horn hier vorne noch über der Nase drauf. Die Schuppen schön zu sehen, also ist ein klasse Helm, gefällt mir sehr gut. Dann auch die Zipperstacheln, die hier hinten rausstehen, und überall diese grünen Schuppen in 2 Schichten hier. Dann sehen wir hier ihren Zopf, interessant geflochten das Ganze, ne? Einer länger, einer ein bisschen kürzer.
Super, super, super schön gemacht, auch was die Bemalung angeht. Dann hier der Panzer. Sie haben auch an ihre Oberweite gedacht, finde ich sehr schön. Dann hier den Arm, den können wir 360 Grad drehen, jawohl, und zwar beide. Sehr schön. Eine Waffe ist hier übrigens nicht in diesem Set mit dabei. Ihr könnt hier nichts in die Hand geben, es sei denn, ihr habt halt noch Waffen von den anderen Sets. Das könnt ihr dann in die Hand geben. Ihr seht, das ist Gummi, kann man ganz leicht aufbiegen. Hier auch die Zipperstacheln, die hier über den Arm gehen. Überall die Schuppen, wunderbar zu sehen. Innen auch eine ganz andere Farbe, als was außen sehen. Also das ist schon eine hammermäßige Skulptur. Ich sag ja, also die Wikinger in ihren Drachenrüstungen großartig umgesetzt von Spin Master. Ne? Ich kann nicht nur Schlechtes sagen, ich kann hier auch einige Dinge zum Glück sehr, sehr, sehr positiv bewerten. Auch dieser Hüftgurt, ganz breit, wie der hier rumgeht, das ist doch toll gemacht. Mehrere Gürtel, die hier um ihre Taille gehen. Die Haare kann ich ein bisschen anheben, dann seht ihr das auch von hinten. Der Rock geht hinten noch ein bisschen weiter runter. Dann auch seitlich geht es hier mit Zipperstacheln weiter bis zu den Waden hier unten. Hier werden die Beine nochmal breit. Die Schuhe, die Stiefel haben hier auch noch Krallen vorne. Nicht so übertrieben wie bei Rotzbacke und seinen Hakenzahnstiefeln, aber echt schön gemacht. Ne? Die Unterteilung mit den feinen kleinen Drachenschuppen drauf. Das ist schon eine hammermäßig tolle Skulptur. Alleine deshalb lohnt sich schon dieses Set. Also Raphnus ist hier wirklich großartig geworden. Ja, ihr Kopf wird leicht nach vorne gesenkt. Ihr könnt ihn auch nicht mehr aufrichten. Sie guckt halt eher runter. Ist okay, wenn sie auf ihrem Drachen sitzt. Wenn er daneben stellt, guckt sie halt immer eher auf den Boden. Ne? Aber trotzdem super schöne Skulptur. Ich halte hier nochmal ihren Bruder daneben. Ich finde sie fast schöner gelungen als ihn. Gerade was die Farben angeht, die finde ich bei ihr echt schöner gewählt als bei ihm. Also das ist schon richtig, richtig cool gemacht. Hat beides seinen Reiz. Aber sie gefällt mir tatsächlich noch einen kleinen Ticken besser als er. Also muss man ganz klar so sagen. Super, dass man die Zwillinge so gesehen dann hier auch mit dem Set wieder zusammen hat. Sehr schön. So, dann kommen wir jetzt natürlich zu Kotz und Würg, dem sie hier dieses Teil in der Mitte schon drauf gemacht haben. Das nehme ich hier mal kurz ab, einfach hochziehen, dann seht ihr den Buckel. Und das hier ist halt dieses Extra-Teil, was wir draufsetzen können, ist transparent. Ihr seht meine Finger durch, haben sie im Zitronengelb gegossen. Auch hier sieht man schöne Schuppen, die hier skulpturiert wurden. Das ist klasse. Die beiden Haken dienen dazu, das unter den Flügeln einzuklemmen. Ist alles weich, ist aus Gummi, ist kein Plastik. Hier stehen auch noch Stacheln in der Mitte hoch, wo die Stacheln drunter reinpassen. Ihr seht, das hat man ausgespart. Die Schuppen sieht man auch von der Unterseite. Allerdings ist unten alles glatt und oben ist entsprechend alles geriffelt. Also das sieht schon cool aus. Eine schöne Erweiterung für dieses Set. Sehr schön. Das Rückenteil, dann haben wir hier die Flügel, die aufsteckbaren Flügel. Auch die sind transparent. Sieht schön aus. Gerade wenn man hier ein Licht dahinter hält, ne, dann leuchtet es schön durch. Klasse. Auch hier haben wir ein Zitronengelb, was sehr schön kommt. Vor allem die Schuppen ganz großartig skulpturiert. Ihr seht schön große, breite, richtige dicke Schuppenplatten. Ihr seht die Flügelrippen ein bisschen drunter durchgucken. Also ist schon echt schön gemacht, auch wie die Spitzen hier auslaufen, das gefällt mir sehr gut. Auf der Unterseite seht ihr diese Noppen, die hier rausstehen, die sind wichtig, die braucht ihr, damit ihr es an den Flügeln festklemmen könnt. Zumindest ein bisschen, ganz optimal hält es nicht wirklich. Wir haben hier eine Klemme, wir haben seitlich eine Klemme, hier unten ist auch noch eine extra Klemme und hier steht auch noch etwas hoch, damit ihr das besser klemmen könnt und hier passen dann die Flügelspitzen dazwischen. Die Unterseite, wie schon gesagt, eher glatt, die Oberseite schön rau gestaltet. Die Flügel wurden einfach nur gekontert, das kann man hier sehr schön sehen. Die sind also exakt genau gleich wie auch die Flügel von Kotz und Würg, die wir hier dann aufstecken können. Bin ich mal gespannt, ob die ein bisschen besser halten als die beim Vorgängermodell. Also wenn er da zu wild damit hantiert, fallen die auch relativ schnell wieder ab. Die sind nicht wirklich schwer, aber dieses Gewicht reicht halt ganz einfach, damit die Flügel hier zu sehr belastet sind und sie knallen euch einfach wieder runter. Ne? Bisschen schade drum. So, jetzt schauen wir uns dazu
Kotz und Birk noch an. So, den habe ich hier und bevor wir hier richtig loslegen mit dem Angucken, so wie jetzt hier steht, haben wir hier eine Höhe von gut 18 Zentimetern am Kopf gemessen. Wir haben eine Länge von der Schwanzspitze bis zum Kopf von circa, oder sagen wir bis zur Zunge von 23,5, knapp 24 Zentimeter und wir haben eine Flügelspanne von Flügelspitze zu Flügelspitze von gut 31 Zentimeter, ne? 31 Zentimeter locker, also schön groß. Wie ihr seht, hat die Köpfe schon ein bisschen verbogen durch die Verpackung, aber alles halb so wild. Die Flügel können wir auch nach oben klappen. Ist so ein Gelenk, was immer so kleine Stops hat, ne? Das könnt ihr hier sehen, aber wie schon gesagt, sobald die aufsteckbaren Teile drauf sind, kann es sein, dass das Gewicht einfach nicht mehr gehalten wird und die Flügel euch gleich nach unten purzeln. Das ist natürlich nicht ganz so schön. Eine Action haben wir an diesem Drachen nicht. Die Flügel könnt ihr halt einfach von Hand verstellen. Die Köpfe, ja, früher war da eine Action dran, wo ihr hier habt draufdrücken können und dann sind halt die Köpfe abwechselnd nach vorne und nach hinten geschnappt. Ihr seht hier auch noch das Gelenk. Das ist jetzt allerdings fest verschraubt, fest montiert. Ihr könnt hier die Hälse nicht mehr bewegen. Nö, ist nicht drin. Die sitzen tatsächlich fest. Ja, ihr könnt die Hälse ein bisschen verbiegen, ist aber kein Draht drin, ist einfach aus Gummi, das heißt, die gehen euch immer wieder zurück. Wenn ihr es tatsächlich für längere Zeit verbiegen wollt, nehmt heißes oder warmes Wasser, biegt die Köpfe so hin, wie sie euch am besten gefallen, haltet es ein bisschen, bis es kalt wird und dann hält es auch entsprechend die Position. Das gleiche gilt auch hier für die beiden Schwanzenden, auch die sind aus Gummi, aber ja, die sind halt einfach so gebogen und die bleiben auch so, ne? Kleiner Tipp von mir, wenn ihr die Figur zufällig im Laden stehen seht, dann achtet auf die Bemalung, denn diese Flügel wurden nachträglich noch mit Airbrush bearbeitet, sprich dieses Zitronengelb wurde drauf gesprüht und ihr seht schon hier an den Enden so leichte Farbabschürfungen. Achtet beim Kauf drauf, ich halte es mal näher vor die Kamera, dass diese Abschürfungen nicht zu stark sind. Also hier sieht man es nur ganz leicht, das ist noch okay. Wenn es mehr wäre, müsste man sich schon wieder ärgern. Denn wie schon gesagt, dieses Zitronengelb wurde nachträglich auf die Flügel drauf gesprüht. Auch diese Flügel sind leicht transparent. Sieht man vielleicht nicht auf den ersten Blick, darum halte ich noch mal kurz die Taschenlampe dahinter. Ne, hier könnt ihr das sehr schön sehen, sind also beide transparent. Das Transparente geht hier ein bisschen flöten durch diesen zitronengelben Airbrush, der hier drauf gesprüht wurde. Und vor allem seht ihr hier diesen goldenen Glitzer auf dem Flügel. Ich glaube, man sieht schon sehr schön, wie es schimmert und das sieht klasse aus. So, das ist das Besondere bei diesem Set mit Raffnuss und Kotz und Wirk. Ihr seht hier überall so ein Goldglitzer, auch auf der Haut. Ich hoffe, das kommt ein bisschen rüber. Vor allem hier auf den Flügeln, das glitzert sehr schön. Also das kann man wirklich angucken und der Verlauf in das Zitronengelb sieht richtig gut aus. Auch wenn sie jetzt hier kein extra Farbmuster auf den Flügel bemalt haben, genauso wenig wie im Körper, sieht es echt klasse aus, ne? Und dieser Goldglitzer geht auch hier ein Stück weit über den Hals drüber, sieht man auch kaum, weil sie hier vorne mit diesem Cremeweiß noch drauf gegangen sind. Ne, man sieht es dann eigentlich erst wieder am Kopf oben. Ich halte es mal nah vor die Kamera. Hier seht ihr das Goldglitzer sehr schön glänzen. Also das ist schon echt schick. Sieht cool aus, gefällt mir gut. Ihr seht auch die Drachen unterschiedlich, was die Augen angeht. Beim einen Kopf sind die Augen geöffnet, beim anderen eher ein bisschen mehr geschlossen. Ne, von der Seite sieht man das auch sehr schön. Die Hörner auf der Nase haben sie in weiß bemalt oder sagen wir mal eher ein Grau, ein ganz helles Grau. Die Zunge haben sie in einem dunklen Rot bemalt, die Zähne in Creme mit so einem Gelbstich. Die Stacheln auf dem Kopf wurden in Schwarz bemalt und die Zipperstacheln ab dem Hals, über den Rücken bis zum Schwanz haben sie hier in Braun besprüht. Ist auch eine Airbrush-Arbeit, wie man hier sehr schön sehen kann. Auch hier überall diese Goldglitzer zu sehen. Das ist schon sau cool. Auch an den Beinen findet man die, also über den ganzen Drachen verteilt. Und der Bauch unten, wie der Hals, das Kinn in dieser Cremefarbe. Auch hier aufpassen, sehr abriebanfällig.
nicht gegen spitze Gegenstände kommen, sonst schreibt euch die Farbe hier sofort weg. Ne? Das wäre echt schade. Und das haben sie hier bis zur Schwanzspitze durchgezogen, diesen Farbton. Ne? Also ist schon absolut okay. Dann seht ihr hier auch noch ein bisschen Muster auf der Haut, auf dem Körper. Das Ganze geht hier auch über die Beine drüber. Ne, sind also nicht glatt, sind ein bisschen ungleichmäßig. Die Krallen haben sie ja extra noch in schwarz bemalt. Auch das sieht gut aus. Falten an den Beinen zu sehen, neben den Schuppen. Das ist schon alles nett gemacht. Netter Kotz und Wirk, den kann man wirklich angucken. Die Flügel laufen hier schön spitz aus. Die Flügelrippen kann man sehen, hier vorne auch noch eine Kralle. Alles wunderbar und darauf kommen dann unsere aufsteckbaren zitronengelben Flügel, die Flügel dann insgesamt noch größer machen. Das sieht dann schon gut aus. So, dann lasst uns das Ganze hier nochmal vergleichen. Ich stelle hier mal beide Drachen nebeneinander. Gehe mal ein bisschen zurück. Dann seht ihr die beiden auf einem Bild. Links das neue Modell zu Raphnus, rechts das alte Modell zu Tafnus. Hier ist das Rückenteil noch drauf. Also ihr seht, wir haben es hier mit einem exakt gleichen Drachenmodell zu tun. Da gibt es keine Unterschiede. Auch rechts sind keine Actionanteile vorhanden. Man kann nicht die Köpfe extra bewegen, nicht den Schwanz, nur halt die Flügel von Hand verstellen, genauso wie die Beine hier entsprechend unbeweglich angebracht wurden. Dann hole ich hier die Köpfe mal noch mal ein bisschen näher vor die Kamera. Die Köpfe haben teilweise unterschiedliche Stellung. Das liegt halt am Material, am Gummi, was entsprechend unterschiedlich verbogen wurde. Ihr seht aber links am Kopf diesen goldenen Glitzer. Ich hoffe, das kommt ein bisschen rüber. Ja, links überall so kleine goldene Glitzer. Am rechten Kopf seht ihr das nicht. Da findet ihr gar nichts, da glitzert nichts. Ne? Ich drehe das Ganze mal um von dieser Seite. Da seht ihr links die goldenen Glitzer und rechts seht ihr wieder nichts. Ne? Teilweise sind die Farben auch ein bisschen kräftiger oder weniger kräftig. Glänzend, nicht ganz so glänzend. Das ist von Modell zu Modell unterschiedlich. Dann ein Blick auf die Flügel. Wenn man es so betrachtet, fällt es einem auch gleich auf. Links Kotz und Wirk zu Raphnus, rechts zu Tafnus. Ihr seht links glitzert dieses Gold im Flügel. Ihr seht diese kleinen Partikel. Rechts sehen wir gar nichts. Da glitzert überhaupt gar nichts. Also das sind die Unterschiede. Man sieht es hier auch am Körper. Hier überall dieser goldene Glitzer zu sehen. Bei diesem Modell haben wir das nicht. Ja, also das ist auf jeden Fall der Unterschied. Somit könnt ihr das erkennen. Der glitzernde Kotz und Wirk gehört zu Raphnus. Der nicht glitzernde Kotz und Wirk zu Tafnus. Ansonsten, was die Bemalung angeht, genau gleich. Lediglich der Goldglitzer ist hier der Unterschied. Aber was ich jetzt gerade sehe, und zwar gilt es für das Rückenteil als auch für die Flügel. Hier der Flügel zum Modell von Tafnus. Ja, wir haben hier auch ein Gelb, aber es ist nicht ganz so ein transparentes Gelb, wie ihr links seht. Also links der Flügel zu Raphnus, rechts Tafnus. Rechts ist ein bisschen matter, als ihr es links seht. Ich hoffe, das kommt in der Kamera ein bisschen rüber. Also links wirkt viel, viel frischer, viel transparenter als rechts der Flügel zu Tafnus. Ja, und das gilt auch für das Rückenteil. Das ist bei Raphnus viel transparenter als hier bei Tafnus. So, jetzt werden wir natürlich dem neuen Modell auch die Flügel anstecken. Beziehungsweise ich mache erstmal das Teil hier auf den Buckel drauf. Ne? Kommt so rum drauf, einfach draufklipsen und dann hält es auch schon, überhaupt kein Problem. Das Gummi, wie schon gesagt, kann es mit der Zeit ein bisschen verziehen. Ihr seht, es steht hier ein bisschen schräger raus, aber alles halb so wild. Ganz leicht drauf zu klipsen und dann hier die Flügel anstecken. Ihr seht hier ganz schnell, was links und rechts ist, was drauf gehört. Einfach so draufsetzen und dann hier einfach ein bisschen draufklipsen, so gut es geht. So, und das war es dann auch schon und dann hält es eigentlich. Ne, so sieht das Ganze aus. Ihr seht, der Flügel wurde hier um einiges erweitert. Wenn man es von dieser Seite anguckt, hat jetzt hier Kotz und Wirk einen riesen Flügel, wie ihr auf der rechten Seite sehen könnt.
Und es kommt schon gut mit dem Zitronengelb, das gefällt mir wirklich. Man sieht dann halt von oben dieses Goldglitzer nicht mehr so durch, aber alles halb so wild. So, den anderen klipse ich auch noch gleich mit drauf. Einfach so grob draufstecken, von der anderen Seite noch ein bisschen gucken, ein bisschen nachdrücken, damit es schön hält. So, mehr ist es gar nicht. Und zack, hat er die geheimen Flügel. Die hier, ja, halten minimal besser in der mittleren Höhe als beim anderen Drachen. So sieht es dann aus, ne? Also macht schon was her. Ich werde den noch in 360 Grad drehen lassen, gleich anschließend am Ende vom Video. So sieht es aus. Die gute Raffnuss auf und draufsetzen, naja, also man muss die Beine da schon extrem spreizen. Und ja, pass mal auf, kriege ich sie auf Anhieb drauf. Ja, aber sie liegt dann eher auf ihrem Drachen, sieht scheiße aus, ja. Und ihr seht, er lässt die Flügel auch schon wieder hängen. Also ihr könnt sie höchstens dann entsprechend so draufsetzen, ja. Und vielleicht die Hände noch an die Hörner dran machen, dass sich ein bisschen besser hält, so gut es halt geht. Aber ja, ist nicht jetzt wirklich oberprickelnd. Sie müsste doch eigentlich auch auf dieser Seite hier sitzen, ne? Ist es nicht so? Also passt mal auf, ja, so sieht es dann aus. Also es sieht nicht wirklich schön aus, ganz ehrlich, aber naja, ist halt Spin Master, man darf da nicht zu viel erwarten. Okay, so die Flügel noch mal ein bisschen nach oben stellen, so sieht es dann aus, ne? Und wenn ihr dann beide draufsetzt, das Bild ja, wird dann auch nicht unbedingt besser, aber Kotz und Würg kann die beiden auf jeden Fall locker tragen, ne? Also dann haben wir das auch mal gesehen. Jetzt werde ich Raffnuss mit Kotz und Würg nochmal 360 Grad drehen lassen. So, ich wurde jetzt hier an dieser Stelle unterbrochen, ist aber nicht schlimm, weil ich glaube, ich bin da jetzt eigentlich auch schon raus. Ich habe alles dazu gesagt und ich habe ja das ganze Set schon mal mit Taffnuss vorgestellt. Das heißt, wenn euch da noch ein bisschen was zum Drachen interessiert, schaut euch einfach das Video an, was ich unter diesem Video verlinken werde. Ansonsten lasse ich die Figuren jetzt hier nochmal 360 Grad drehen. Könnt ihr nochmal anschauen, wie das Ganze wirkt. Es ist ein schönes Set. Raffnuss, tolle Figur, super gemacht. Auch die aufsteckbaren zitronengelben Flügel gefallen mir hier bei diesem Modell besser als bei Taffnuss. Ich finde auch die Goldglitzer in der Haut auf den Flügeln sehr nett, eine nette Idee. Also das ist schon absolut okay. Ja, dann würde ich sagen, noch viel Spaß beim 360 Grad Dreh. Es läuft ja schon. Ich bedanke mich bei euch fürs Reinschauen, für euer Interesse. Wir sehen uns wieder im nächsten Video. Bis dahin, ciao, tschüsschen, euer Rupi. Yay!